Hör zu, du Witzfigur! Sobald ich die Energie aus dem Herzen der Welt in Hudlums verwandelt habe, komme ich zurück und kümmere mich um dich. Verschwinde viel! Zelda braucht dich! Weg da! Das Herz der Welt! Ich spürte es! Es ist dort entlang! Holt mich hier raus oder ich beiße ihm in die Leber! Schnauze! Und hol mich hier raus! Ich habe Durst! Du wirst den Walddoktor niemals erreichen! Meine Hudlums werden euch aufhalten! Man sagt, ich brauche einen Doktor, du Analphabet! Globox, mach schon oder ich reiße dir das Herz raus! Los! Ich liebe es mehr, mehr! Halt den Mund! Du trinkst Wasser und ich hasse Wasser! Ich liebe es mehr, mehr! Los! Durst! Ein Fass! Du hast weder Arme noch Beine! Und bald hast du auch keinen Kopf mehr! Globox! Los, knall ihm eine, du Verschlappen! Ah, das tut zu gut! Ein Drink! Endlich! Mehr! Noch einen Schluck! Ich habe Durst! Ich habe Durst! Ich habe schrecklichen Durst! Gib mir zu trinken oder ich zapfe seine Adern an! Hol mich hier raus, Blondi! Und ich zerreiße dich in der Luft! Langsam geht mir dieser Kerl auf die Nerven! Bist du bald fertig, hä? Du änderst nichts, wenn du wartest, du Witzfigur! Komm her, wenn du dich traust! Zu trinken! Zu trinken! Los! Schnell! Und mein bester Freund! Was für ein Stimper, dieser Kerl! Globox, hör auf, deine Popel zu futtern! Ich komme mir vor wie auf einem Speckkuchen! Entschuldigung, Jungs! War nur der Druckausgleich! Du hast kein Recht, mich gegen meinen Willen festzuhalten! Ich habe Rechte! Ich will mit meinem Anwalt sprechen! Hey, Licht! Ich werde mal nachsehen! Nein! Nach reiflicher Überlegung bleib ich besser hier! Dummer, Globox! Dummer, Globox! Oh, was für ein Idiot! Globox, wusstest du, dass deine Leber köstlich aussieht? Mit Bohnen und einem guten Rotwein? Das ist dir herzerweichen, Kinder! Ich bin ehrlich gerührt! Globox, entweder gibst du mir zu trinken oder ich sauge deinen Darm auf wie eine Nudel! Ich liebe Pflaumensaft, solange er vergoren ist! Wenn ich hier durchatme, bin ich tot! Mein Königreich für eine Flasche! Ein klitzekleines Fläschchen! In deinen Träumen, Globox! Du wirst hier nie lebend rauskommen! Gib auf, Blondie! Du machst dich lächerlich! Oh, toll! Mach weiter! Wieder daneben! Sag mal, stellst du dich bei Frauen auch so ungeschickt an? Ach, das tut zu gut! Ja, ja, und du hättest dir beinahe auch nicht die Hosen voll gemacht, du dickes Ungetüm! Halt's Maul, du Schwachkopf! Hör, mein Globox! Gestattest du mir einen letzten Wunsch? Gib mir eine Flasche! Hör, bitte! Mach das nochmal, Eierkopf, und ich spieße dich auf deinen Zahnstocher! Angriff! Ich möchte, dass ihr bereit geboren zu sein! Meine Hutlerns sind nicht weit! Gleich werden wir die Farbe deiner Magenwände kennenlernen! Rayman, dein Freund ist in meine Falle getappt! Als nächstes bist du dran! Lass mich mal lachen, du Schwabbel! Seht mal, was da auf euch wartet! Hey, Sweetheart, gib mir das Mikro! Holt Verstärkung! Benutzt die Rettungsnetze! Rayman darf die informatische Maschine nicht berühren! Oh, dann soll ich da ausklären! Ja, oh! Nein! Rayman, so einfach kommst du mir nicht davon! Du wirst mit dieser Fabrik untergehen! Brüder, durchlöchert den Behälter mit Blubblub! Ha, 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 ha! He, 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 macht euch eure schicken Schuhe nicht schmutzig! Ha, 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 ha! Sieht aus, als seist du am Ende der Fahnenstange! Ha, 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 ha! Pass auf, dass du nicht mehr trinkst, als du verdrängst! Ha, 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 ha! Lass die nicht durch! Halten ihn auf! Rayman darf lebt es nicht erreichen! Er ist ganz allein! Stoppt ihn! Lauf, Rayman, lauf! Du, du wirst mich nicht daran hindern, die Macht von Leptis zu erlangen! Wow, Reflux, bist du groß und stark! Mit der Energie deines Zepters kann ich mich unbegrenzt vermehren! Ja, Andy, ja, Andy! Fällt dir noch was anderes ein, hä? Ich hatte dir versprochen, Rayman auf einem silbernen Tablett zu servieren. Viel Spaß damit! Diese Niete kann nicht mal mehr springen! Reflux, gib acht auf dein Zepter! Rayman darf es keinesfalls berühren! Steh auf, sonst springt Rayman auf dich drauf! Nein, fass mich nicht an! Nein, nein! Glowbox, hilf mir! Ich habe Angst! Nein, nein! Nein, nein! Ha, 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 ha!